Der HARC 44 GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Neben der Marmorverkleidung ist beim HARC 44 GT auch eine Verkleidung aus Kacheln, Speckstein und Granit möglich. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.